Ja, guten Tag, meine Damen und Herren. Hier ist wieder Klaus von der älteren Generation, der Babyboomer, auf dem Weg ins On-Life. Ich begrüße Sie auf dem Kanal Romido Basida für spontane, improvisative, dokumentarische und authentische Videos. Heute ist der 16.02.2019, ein Samstag, das Wetter ist schön. Im Hintergrund sehen Sie schon, dass die Sonnenstrahlung hier in meinem Rücken einblendet und das Bild aufhält. Ja, heute ist also der Tag nach dem Jubiläum, nach den 2000. Und heute ist auch der Tag, wo ich schon ein bisschen überlege, wie ich die 3000 Videos jetzt einleite, mit welchen neuen Geräten ich da vielleicht beginnen könnte. Also da ist zum Beispiel, ich habe in die engere Wahl gezogen ein neues Schnittprogramm, ein neues Video-Editierprogramm. Es handelt sich also um das Programm von Adobe Premiere, das ich vielleicht hole, kostet 69 Euro. Und dann brauche ich auch einen neuen einen Aufnahmerekorder, um den Ton zu verbessern. Also, ich weiß nicht, ob das genau jetzt hier die Schwachpunkte sind, aber um den Ton quasi noch weiter zu verbessern, möchte ich einen externen Rekorder anschaffen und mit dem externen Rekorder aufnehmen. Ich habe gerade da so ein Beispiel zugesehen und da waren wirklich exzellente Aufnahmen dabei. Das Ganze wird sich dann natürlich wieder verkomplizieren. Das Ganze wird dann wieder schwieriger werden. Aber ich sag mal, ich hoffe, dass ich da mit dem Unterprogramm das dann auch hinbekomme. Ja, also das wäre da einmal der Zoom-Rekorder H2N. Der kostet 127 Euro ohne Extras. Und dann gibt es noch das Programm von Adobe, das kostet auch 69 Euro. Bei 70 wären 200 Euro insgesamt. Ja, womit beginne ich? Tja, schwer zu sagen. Alternativ wäre vielleicht auch erstmal mit dem H1 zu beginnen. Das kostet 88, dann habe ich 150 Euro Kosten. Ja, das sind leider Kosten, die ich selber tragen muss. Die kann ich nicht von der Steuer absetzen, da ich ja hier noch keine Einnahmen erziele. Also von daher müssen wir mal sehen, wie wir das machen. Ich spare jetzt beim Essen mehr ein, da ich ja fast nur noch Körner esse, wäre eigentlich da etwas Spielraum. Aber der Spielraum ist natürlich nicht von Monat zu Monat, sondern der summiert sich erst über die Monate hinweg. Ja, also gestern habe ich bei der Videoproduktion also nur 4 Stück gemacht, 4 Videos. Das heißt also, ich habe gestern 2 Spiele gemacht und ja, wie gesagt, die zwei Videos. Und ich sag mal, wenn man ein gutes Video macht pro Tag oder pro Woche oder so, dann reicht das vielleicht auch. Momentan sieht es so aus, dass meine Watchtime quasi verachtfacht wird. Also um den Faktor 8 erhöht wird und ich weiß nicht genau, woran das liegt. Aber so sieht es aus. Ja,
Was liegt heute noch an? Wir haben jetzt 12 Uhr. 12 Uhr am Samstag, den 16.02.2019. Und ja, meine Beine sind nicht besser geworden. Heute nach dem Aufstehen hatte ich wieder starke Schmerzen. Ich konnte nicht mal richtig in der Küche stehen. Und nachdem ich jetzt hier mit dem Heizkissen etwas im Sessel saß, hat sich das gebessert. Ja, also mal ist es gut, mal ist es schlecht, mal ist es ein bisschen besser. Ich weiß nicht genau, woran das liegt und wie ich das beeinflussen kann. Das ist das Problem. Ich weiß nicht, ob das an der Ernährung liegt oder am eingeklemmten Nerv oder am Zug oder irgendwas Langwieriges. Keine Ahnung. Nicht mal eine Theorie. Ich sehe nur, dass jetzt hier quasi durch die Wärmebehandlung besser wird. Also zumindest stundenweise oder so. Sodass man zum Beispiel zumindest rausgehen kann. Ja, also wie gesagt, es soll ein neues Programm her und es soll eine neue Aufnahmemöglichkeit her. Eine mobile vielleicht am besten, so eine, die ich überall bei mir hertragen kann und so dass quasi der Kameraton so mit herläuft, aber dass ich dann zusätzlich noch den, den Originalton habe, um das mit dem dann auch abgleichen zu können. Dann muss ich das dann auch mit dem Händeklatschen und so machen. Müssen wir mal sehen, dass wir das hinbekommen. Ja, also vielleicht der externe Rekorder, mit dem liebäugle ich ja schon seit einiger Zeit. Und vielleicht sollte der jetzt mal angeschafft werden. Vielleicht ist ein einfaches Gerät, HN1 reicht vielleicht auch. Der kostet 88 Euro. Und vielleicht ein einfaches Programm von Adobe. Da könnte ich vielleicht das 49-Programm nehmen. Das Premiere, das reicht vielleicht auch. Das Photoshop brauche ich nicht unbedingt. Dass man also, das wäre die preiswerteste Version. Also 90 und 40 und 50 sind 140. Das wäre die preiswerteste. Oder 70 und 90 sind 160, die zweiteuerste. Oder H2N sind 130 und dann kann man 130 und 49 sind 180. Also man hat verschiedene Kombinationen und ich gehe gerade dabei davon aus, wo bekomme ich jetzt den Gegenwert, der mir am meisten bringt. Eigentlich möchte ich nur das Premiere-Programm haben und Photoshop brauche ich nicht unbedingt. Also das heißt, die Premiere haben die mit 50 Euro veranschlagt und 49 und 79 soll dann 69, 49 und 69, also 20 Euro das Photoshop-Programm sein, das man sozusagen als Zusatz dazu bekommt. Also sie verkaufen mir etwas, was ich gar nicht haben möchte, mit dem Preisargument.
Also eigentlich brauche ich nur Premiere. Premiere Elements nennt sich das 19. Premiere Elements und das kostet 50 Euro. Und eigentlich brauche ich nur einen H2-Rekorder, einen H1-Rekorder erstmal zum Ausprobieren. Und das reicht eigentlich auch. Und das andere können wir dann später noch machen. Ich müsste dann überhaupt erstmal sehen, wie ich dann neue Routinen ausbilden. Wie man also mit einem externen Rekorder den Ton aufnimmt. Also so zum Beispiel jetzt nehme ich ja mit dem Rekorder auf und ich nehme gleichzeitig mit dem Lavalier-Mikrofon auf. Das ist ein Ansteckmikrofon. Und wenn ich jetzt hier noch zusätzlich hier irgendwo in der Hand oder wo auch immer quasi den externen Rekorder habe, ja, dann nimmt er auch wieder auf, aber dann muss ich dann nachher die zwei Tonspuren miteinander abgleichen. Und ich habe kein Programm, mit dem ich das so richtig komfortabel machen kann. Was auch daran liegt, dass ich natürlich nicht genau weiß, was man mit dem Programm so machen kann. Also die Feinheiten davon, Adobe Elements sind mir momentan nicht so ganz klar. Das werde ich dann erst beim Gebrauch herausfinden. Und was ich mit den Rekordern genau machen kann, weiß ich auch nicht so genau. Bei den einen Rekorder gibt es dann keine Bedienungsanleitung dabei. Das ist natürlich auch schlecht. Da muss man sich da selber durchfummeln. Also das Basisgerät hat da schon eine gute Funktionalität. Die Frage ist jetzt, ob dieses H2, das da zusätzliche Funktionen hat, wie zum Beispiel das nimmt also nicht nur XY auf, sondern auch Surround und so weiter, ob ich das überhaupt brauche, ob diese Zusatzfunktionen, ob die überhaupt von mir ausgenutzt werden können. Ich brauche nur eine zuverlässige Aufnahmequelle mit 2 MB für Stereo, also ein HN1 eigentlich. Sagen wir, man sollte ja bescheiden anfangen und sich nicht gleich Geräte kaufen, die man erstens nicht versteht und die man zweitens auch gar nicht in dem Umfang nutzen kann. Weil das ist ja auch der Marketing-Trick, dass man da so viele Funktionalitäten präsentiert bekommt, was für ein super Gerät das alles ist. Das kann also auch Sektkorken ziehen und zu Weihnachten Stollen braten und so weiter. Aber das brauche ich gar nicht. Wir haben jetzt gerade Frühling und da braucht kein Stollen gebraten werden und Sektkorken brauchen ja auch keine gezogen werden. Also von daher ist das eine Funktionalität, die ich sogar nicht benötige.
Und das muss man erstmal abwägen. Das Spiel haben wir quasi überall. Auch wenn ich jetzt eine Uhr kaufe oder so, dann hat die eine Tauchtiefe bis 30 Meter. Ja, brauche ich nicht, werde ich nie nutzen. Also eine einfache Funktionalität reicht. Die sollte dann aber solide sein und zuverlässig. Was für ein Gerät aus Japan zutreffen sollte. Auch wenn es jetzt vielleicht aus Plastik ist, aber es sollte einfach zu bedienen sein. Ja, dann hätten wir also 88 und wir hätten 49, also 90 und 50 wären dann also 140. Dann brauche ich vielleicht noch mal so ein Windschutz oder sowas dazu. Dann sind hinter diesen Geräten so Bezeichnungen wie 220G und was immer das heißen soll und mag. Ja. Ja, da muss also jetzt eine Entscheidung getroffen werden demnächst, in der nächsten Woche oder in der übernächsten. Und dann werden wir erst das eine anschaffen und dann das andere. Ja, was ist wichtiger? Beide Geräte werden Zeit brauchen, bis man damit umgehen kann. Beide Geräte müssen ausprobiert werden. Beide Geräte sind vielleicht auch Geburtstagsgeschenke oder könnte ich vielleicht so verteilen. Also sagen wir mal, eine Sache, die kommt jetzt zum 2000er Jubiläum, vielleicht Adobe und vielleicht dann später dann das H1 oder H2. Wenn auch diese Lage erstmal dann klarer ist, wie das hier weitergeht. Ja, so viel also von hier. Wie geht jetzt der Gesprächsstoff aus? Also gestern habe ich also noch gehört über den Paragraph 13, der jetzt stark diskutiert wird. Also wie ich das verstanden habe, ist das ja eine Richtlinie und diese Richtlinie gilt es dann erst noch in deutsches Recht zu übertragen. Ob jetzt quasi die europäische Richtlinie in jedem I-Punkt ins deutsche Recht übertragen werden wird oder ob man da Teile quasi abschwächen kann, weiß ich nicht so genau. Wie die Stellungnahme von Google dazu ist, die werden ja auch hinter den Kulissen daran arbeiten, da eine Lösung zu finden. Entweder mit den Lizenzbetreibern oder auch generell mit dem Geschäftsmodell. Ja, da muss man erstmal abwarten.
Da lässt sich momentan noch nichts sagen. Also momentan liegt der Entwurf von Europa, der liegt als Auszüge vor und das auch nur in Englisch. Die Übersetzung ist im Gange, aber das ist auch noch nicht die offizielle. Und dann muss diese Richtlinie, die muss dann noch im Europäischen Parlament endgültig verabschiedet werden. Das dauert also auch nochmal. Das heißt also momentan gehen die Lichter nicht aus und ob sie ausgehen, ist die Frage. Eigentlich hat daran keiner Interesse. Die Werbewirtschaft nicht und die Creators nicht und YouTube nicht. So wie ich das verstanden habe, geht es dem Post vor allen Dingen darum, Geld von YouTube zu bekommen. Die wollen Geld, Geld, Geld. Weil die sagen, dass YouTube jetzt Geld durch die illegalen Kopien, die da hochgeladen werden, verdient. Ich verstehe zwar noch nicht so ganz genau, woher und warum, aber also zum Beispiel benutze ich jetzt hier kaum irgendwie urheberrechtlich geschütztes Material. Außer vielleicht so hinterhältige, so dass auf einmal der Deckenhersteller hier sagt, das ist meine Decke, die habe ich entworfen, da ist mein Urheberrecht drauf, nein, nein, nein. Oder dass auf einmal der Fototapetenhersteller da von der Fotowand auf einmal, das ist urheberrechtlich geschützt, das ist meine Wand, da haben wir seit vielen Generationen daran gearbeitet und wir leiden alle an Hunger und wir müssen unbedingt die armen Künstler von früher und von jetzt natürlich unterstützen und so. Das weiß man natürlich nicht. Andererseits kommen natürlich immer mal wieder in den Videos so kleine mal Markenname, vielleicht mal irgendein Bild, so Sachen, über die man gar nicht nachdenkt. Und wo man gar nicht weiß, ob auf dem Bild alles, jedes Detail auch nicht urheberrechtlich geschützt ist. Also zum Beispiel in der Wohnung habe ich dann da so verschiedene Covers und die werden mit abgebildet, wenn ich jetzt hier meine Wohnung filme oder in meiner Wohnung und das kann man gar nicht verhindern. Oder man muss alles abdecken und dann quasi eine absolut sterile Umgebung schaffen. So machen ja viele das auch, um dem Ganzen auch aus dem Wege zu gehen. Ja, dann ist natürlich auch klar, dass ich jetzt hier keine hohen, Zuschauer bekomme, keine Millionen an Abonnenten habe, weil man ja quasi auch nur mit legalem Material arbeitet und da gar nicht so die Möglichkeit hat, irgendwie tolle Filmausschnitte und so in seinen Film unterzubringen. Aber ich sag mal, so deutsche YouTuber kenne ich gar nicht, die das machen. Oder die sehe ich auch gar nicht. Also die YouTuber, vielleicht so Musikhersteller oder so kann sein, weiß ich nicht. Also die YouTuber, die ich kenne, die arbeiten so ähnlich wie ich. Und dann gibt es natürlich noch einige, so wie Excel, Tanzbär und so weiter, die ticken ganz anders, aber
Die halten dann schon mal ihre Müllermilch ins Bild oder so. Oder ihre Lego-Steine. Oder machen dauernd Werbung für McDonald's. Aber da sind auch keine tollen Filmausschnitte und so drin. Also so Urheberrechtsverletzungen, von denen man annehmen könnte, dass sie jetzt so wie ein Magnet, wie ein Kessenmagnet, die Zuschauer anziehen und sagen, toll, tolle Bilder oder so. Das kommt da auch nicht drin vor. Also das scheint irgendwie, ja, dann steht im Gesetz drin, dass man sich dann einigen soll mit den Rechteinhabern. Dabei ist noch völlig unklar, um welche Rechte es im Einzelnen geht. Natürlich ist jeder Strich und jedes Bild und jede Skizze urheberrechtlich geschützt. Und jedes Lied und jede Melodie und alle Abwandlungen davon ebenfalls. Also ich kann hier nicht hingehen und Hänschen klein singen, weil Hänschen klein ist mein altes Volkslied, aber das sind sämtliche Versionen und die verschiedenen Tonleitern und so weiter und Verhohnepiepsung, die sind alle rechtlich geschützt. Und das auf Jahrzehnte. Und die gehören jetzt nicht irgendeinem Künstler, sondern die gehören meistens auch großen Konzernen, die dann entsprechende Rechtsabteilungen haben. Ja, Musik verwende ich quasi kaum. Ich habe da Yamendo manchmal verwendet, aber das glaube ich auch nicht okay. Jetzt in letzter Zeit nutze ich ja diese Google Free. Dann gibt es noch die Möglichkeit, dass ich da mir irgendwo so ein Abo kaufe und dann die Musik aus dem Abo einbringe. Aber ich sag mal, bei meinen Videos, meinen Quatschvideos hier mit viel Blabla, was soll ich da Musikeinblendung machen? Wozu? Irgendwie im Hintergrund oder ich brauche erstmal einen deutlichen Ton und dann brauche ich eine deutliche Botschaft. Also erstens, zweitens, drittens und so weiter. Ja, das sind sozusagen die Situation hier momentan. Wir haben jetzt 20 nach 12. Ich müsste jetzt die halbe Stunde gleich voll bekommen. 20 Minuten zumindest. Und dann schauen wir mal. Also man hört sich, man sieht sich, meine Damen und Herren. Ich wünsche Ihnen noch einen schönen Tag, ein schönes Wochenende. Genießen Sie das schöne Wetter und das war's.